sounds too blue to fly. The midnight train is winding low. I'm so lonesome I could cry. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song I'm So Lonesome I Could Cry von Hank Williams. Hank Williams wird heute noch zu den einflussreichsten Stimmen und größten Songschreibern aller Zeiten gezählt. Wie er Johnny Cash beeinflusst hat, ist Thema meiner heutigen Story Roots of Cash. Wie immer kannst du mit der Kapitelmarkierung gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny und nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Es klingt schon seltsam. Hank Williams wurde gerade einmal 29 Jahre alt und hatte trotzdem in seinen letzten 6 Jahren 31 Songs in den Top 10 der Country Charts. Johnny Cash und er haben sich nie kennengelernt. Als Williams im Januar 1953 stirbt, ist Cash als GI in Deutschland stationiert und hat noch 1,5 Jahre vor sich, bevor er nach Hause zurückkehrt. Die Songs von Hank Williams kannte er aus dem Radio und als Funker in Deutschland war es ihm wahrscheinlich ein leichtes, das Radio auch gut und klar zu empfangen. Wahrscheinlich hat er auch einen von den AFN-Sendern mitgehört. AFN steht für American Forces Network, eine Kette von mehreren Radiostationen in dem Nachkriegsdeutschland. Insbesondere AFN Frankfurt spielte die Country-Songs aus Nashville. Bei 31 Top-Hits von Hank Williams kann man davon ausgehen, dass seine Lieder wahrscheinlich täglich im Radio auch gespielt wurden. Und wie ich schon mal erwähnte, Johnny hatte die Fähigkeit, sich jeden Song, den er nur einmal gehört hatte, zu merken. Als er in Deutschland mit weiteren Musikern die Band Landsberg Barbarians, also die Landsberger Barbaren, gründete, hatten sie als Repertoire ja auch praktisch nur die Songs, die sie aus dem Radio kannten, und darunter waren sicher auch einige von Hank Williams. Das Rolling Stone Magazin führt Hank Williams heute noch auf einer Liste mit den 100 besten Songschreibern aller Zeiten auf Platz 13. Und in weiteren Umfragelisten stehen Williams und Cash gerne auf den ersten beiden Plätzen. Zum Beispiel eine Liste, die ich über Wikipedia gefunden habe, mit den 100 besten Country-Sängern aller Zeiten. Übrigens tauchen in diesen Umfragelisten auch die Namen Jimmy Rogers und Carter Family unter den ersten 10 auf. Beides Namen, die ich in meinen letzten beiden Videos als Roots of Cash auch schon einmal vorgestellt habe. Beeinflusst wurde Cash zum einen durch die sparsame Instrumentalisierung bei Williams und seinen Songs. Zum anderen war es aber auch die Poesie von den Texten von Williams und die Wehmut und diese Traurigkeit in seiner Stimme. Cash konnte diese Emotionen auch sehr gut vermitteln. Er coverte in seinen letzten Tagen bei Sun Records auch einige von den Hank Williams Songs, beispielsweise Hey Good Lookin' und Cold Cold Heart, und den Song, den ich jetzt präsentiere, I'm So Lonesome I Could Cry. Aber auch wenn Cash Songs gecovert hat, klangen sie immer anders als das Original und sie klangen immer so, als wären es seine eigenen. Ich präsentiere I'm So Lonesome I Could Cry. Hear that lonesome whippoorwill, he sounds too blue to fly. The midnight train is winding low, I'm so lonesome I could cry. I've never seen the night so long, when time goes crawling by. The moon just went behind the clouds to hide his face and cry. Did you ever see a robin weep when leaves begin to die?
lost his will to live. I'm so lonesome I could cry. The silence of a falling star lights up a purple sky. And as I wonder where you are, I'm so lonesome I could cry. I'm so lonesome I could cry. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Ich bleibe noch einmal bei den Roots of Cash. Darin geht es nochmal um die Gospels seiner Kindheit mit dem Song I'm Bound for the Promised Land und dem Hymnenbuch seiner Mutter, My Mother's Hymn Book. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.